Hallo und willkommen zu dieser geführten Meditation zur energetischen Heilung im Schlaf. Nutze diese Meditation zum Einschlafen, da ich am Ende über mehrere Stunden Affirmationen sprechen werde, die besonders gut wirken, wenn du schläfst, da dein Unterbewusstsein die positiven Glaubenssätze nicht länger abwerten oder relativieren kann. Für diese Meditation brauche ich deine zweifelsfreie Aufmerksamkeit. Vertraue, so gut es dir möglich ist, dass die inneren Bilder, die wir erzeugen, eine körperliche Wirkung haben, dass sie eine energetische Veränderung und auch eine Veränderung deiner Frequenz und Wahrnehmung bewirken können. Dein Vertrauen in deine Schöpferkraft ist der Schlüssel zur Transformation. Wenn du einen weiteren Schritt auf dem Weg des Herzens machen möchtest, dann besuche mich auf meinen Retreats. Alle Infos findest du unter chakratunes.com. Lass uns nun beginnen. Mach es dir gemütlich in deinem Bett. Stelle die Lautstärke dieser Meditation so ein, dass du meine Stimme noch gut verstehen kannst, sie dich beim Einschlafen aber nicht stören wird. Achte darauf, dass du ab nun wirklich ungestört bist und dich vollständig auf diese Reise einlassen kannst. Wenn du soweit bist, dann lösche das Licht und schließe deine Augen. Hey, alte Seele, willkommen. Lasse uns den heiligen Raum betreten. Du kennst diesen Raum, wenngleich du ihn vergessen hast. Es ist ein Raum in dir und zugleich ein Raum um dich herum. Nimm nun einige bewusste Atemzüge. Tief ein und aus. Und mit dem Ausatmen lässt du alles los, was dich noch belastet. Alle Unruhe, alle Gedanken, alle Vorstellungen. Lass los, so gut es dir möglich ist. Und lasse auch den Wunsch los, es richtig machen zu wollen. Du kannst jetzt nichts mehr besonders gut machen. Und nichts besonders schlecht. Je mehr wir uns der Quelle nähern, umso bedeutungsloser werden die Polaritäten, die Vergleiche, die Unterschiede. Wir reisen in die Einheit, ein Feld der Heilung, in unsere seelische Heimat. Entspanne dich, so gut es dir gerade möglich ist. Lass alle Muskeln los. Entspanne deine Stirn, deinen Nacken und deinen Kiefer. Lass ihn einfach hängen, wenn sich das für dich gut anfühlt. Entspanne deine Schultern, deine Brust und deinen Bauch. Lass los. Es gibt nichts mehr zu halten.
werde weich und flüssig. Unsere Gangart ist geistig, energetischer Natur, und die Energie fließt in einem weichen Körper besonders gut. Entspanne dein Becken, deine Beine und deine Füße. Gib dein ganzes Gewicht ab und nimm wahr, wie du etwas tiefer in deine Unterlage sinkst. Spüre die Wärme, die dich umgibt, und spüre auch, wie sie sich in deinem Körper ausdehnt. Mehr und mehr. Und nun nimm dich einfach für einen Moment wahr. Was auch immer in dein Bewusstsein tritt, lass es geschehen. Verändere nichts, verbessere nichts. Nimm einfach wahr. Vielleicht tauchen Gefühle auf, dann lasse sie zu. Ganz gleich, ob du diese Gefühle als gut oder schlecht bewertest. Es macht keinen Unterschied. Die reine Wahrnehmung und dein Zulassen ist für diesen Moment wichtig. Alles darf da sein. Kümmere dich nicht um die Bedeutung dessen, was sich zeigt. Du nimmst einfach wahr und somit nimmst du an. Und durch dein Annehmen geschieht bereits Transformation. Was du weghaben willst, das bleibt, und was du betrachtest, transformiert. Und du darfst so sein, wie du bist, und du darfst fühlen, was du fühlst. Die Frage ist nicht, wie du dein Sein zu deinen Vorlieben verändern kannst, sondern wie du akzeptieren kannst, so zu sein, wie du bist, in deinem ganzen Umfang, mit deinen ganz verschiedenen Anteilen und mit deinen vielen Gefühlen. Nutze diesen Moment, dich anzunehmen, ohne die Begrenzungen von Idealen oder Moral. Ja, besonders Gefühle und Anteile, die du nicht schön oder angenehm empfindest. Lasse sie zu. Diese innere kritische Stimme, mit der du dich selbst bewertest und mit der du innere Anteile abwertest, ist immer schädlicher als der tatsächliche Anteil in dir. Oder anders gesagt,
Wir alle haben Anteile, die nicht berauschend schön sind. Egoismen, Neid, Wut, Trauer und so weiter. Diese Anteile gehen nicht weg, wenn wir sie unterdrücken. Die Veränderung beginnt dann, wenn sie sein dürfen. Wenn du sein darfst. Diese innere moralische Stimme will ein bestimmtes Bild von dir erzeugen, das nach außen vielleicht etwas schöner ist, etwas gefälliger, liebevoller, spiritueller, mutiger und so weiter. Und du hast gute Gründe, so ein Bild erzeugen zu wollen. Aber lass es sein. Zumindest für jetzt. Verschwende keine Energie in dein ideales Selbstbild, sondern nimm dich umfänglich an. Du darfst so sein, wie du bist. Du sollst so sein, wie du bist. Und erinnere dich, wo kein Schatten ist, da ist kein Licht. Spüre noch einen Moment nach, bevor wir auf die Reise gehen. Folge nun meinen Bildern. Wenn du nicht visuell veranlagt bist, dann folge den Gefühlen, die meine Worte auslösen. Beides ist gut. Keines ist besser. Da ist Dunkelheit. Und je mehr du diese wahrnimmst, desto heller wird es plötzlich. Du erkennst den Raum, in dem du liegst. Aber etwas scheint verändert. Dieses Licht, das du da siehst, das ist wie ein Strahlen von innen. Es hat keine bestimmte Quelle. Es scheint aus sich heraus zu strahlen. Lasse diese Strahlen auf dich wirken. Wie fühlt es sich an? Erinnert es dich an etwas? Und nun erkenne dein eigenes Strahlen. Es ist eine Frage deiner Absicht. Falls du nicht strahlst, dann strahle nun. Verändere deine Frequenz, bis du strahlst. Sehe das. Oder spüre das. Oder beides. Ja, du weißt, wie das geht. Intuitiv. Ohne Strategie. Ohne Wissen. Ohne Worte.
stehst auf und strahlst aus dir heraus. Du fühlst dich verbunden mit allem um dich herum, da auch alles um dich herum im selben Licht erstrahlt. Du verlässt deinen Raum. Du verlässt deine Wohnung und gehst auf die Straße. Du läufst intuitiv in die richtige Richtung. Und mit jedem Schritt, den du machst, kommst du mehr und mehr in diesen Moment. Mit jedem Schritt lässt du deine Vergangenheit hinter dir. Du lässt deine Geschichte hinter dir. Nicht einmal dein Name hat noch eine Bedeutung. Im Moment zählt nur dein Leuchten und dein Kontakt zur Erde unter dir. Spür mal den Untergrund unter deinen Füßen. Und dieser Untergrund ist so, wie du bist. Dieser Moment ist so, wie du bist. Nimm diesen präsenten Moment ganz wahr. Du verlässt die Stadt und läufst über Felder. Über dir leuchten die Sterne, so weit dein Auge reicht. Schau mal und staune, wie viel Schönheit dich umgibt. Und spüre diese Schönheit in dir. Spüre diese Schönheit in dir. Wäre diese Schönheit nicht in dir, so würdest du sie nicht erkennen. Ja, nimm dieses Gefühl in dir wahr und lokalisiere es. Wo in deinem Körper spürst du dieses Gefühl am stärksten? Und nun lasse es ausdehnen. Lasse es wachsen. Es wächst von alleine, indem du es nicht daran hinderst, zu wachsen. Weite dich, so gut es dir möglich ist, und lasse alle Widerstände fließen. In einem weichen Körper fließt die Energie. Spüre, wie dieses Gefühl mehr und mehr durch deinen Körper strömt. Wie fühlt sich dein Herz an? Was nimmst du wahr?
wenn diese schöne Energie noch nicht in dein Herz strömt, dann atme nun bewusst in dein Herzraum ein und beobachte, wie sich nach und nach etwas verändert. Du gehst weiter, bis du schließlich einen Platz in der Natur findest, den du kennst und liebst. Es ist ein Platz, den du schon immer mochtest und den du als besonders empfindest. Ja, es mag ein Platz sein, der eine heilige Ausstrahlung hat. Nun schau dich um. Wie sieht es hier aus? Nimm wahr, dass einiges wie immer aussieht und manches sich verändert hat. Was hat sich verändert? Nun gehe noch ein paar Meter, bis du zu der großen Lichtung kommst, dort, wo dieser besondere Baum steht. Wenn du die Lichtung erreichst, dann betrachte den Baum und sieh, dass auch er strahlt. Da ist etwas, das euch verbindet. Spüre die Verbindung. Da erkennst du, dass neben dem Baum ein Wesen ist. Es mag dir in menschlicher Form erscheinen oder auch als Licht oder Form, was auch immer es ist. Nimm es wahr. Dieses Wesen ist deine innere Weisheit. Eine Botschafterin deines höheren Selbst. Und sie hat etwas für dich. Gehe nun dorthin und nimm Kontakt auf. Du gehst einige Schritte und als du das Wesen erreichst, verändert sich die Umgebung. Es scheint, als würde sich alles um dich herum auflösen. Oder vielleicht eher, als würde alles durchsichtig oder durchlässig werden. Und nach durchdringt ein warmes, bernsteinfarbenes Licht alles um dich herum. Vor dir ist dieses Wesen. Wenn du magst, dann tritt in Kontakt. Du kannst eine Frage stellen oder einfach nur diese Präsenz genießen. Mach dir keine Gedanken. Du kannst nichts falsch machen. Jede Form ist richtig. Für dich. In diesem Moment. Hier ist die Quelle, der Ort der Ganzheit, der Bewusstheit, der Heilung und Transformation. Ganzheit bedeutet Transformation. Transformation bedeutet, im Fluss zu sein,
lebendig zu sein. Alles verändert sich ständig. Darum versuche, nichts zu halten, nichts zu greifen, nichts zu begreifen. Ja, nichts muss Sinn ergeben. Der Sinn entsteht aus sich selbst. Und wenn da nichts ist, dann ist das der Sinn. Hier in diesem Raum entweicht alles, was trennt, alles, was unterscheidet, und es entweicht, indem es verschmelzt. Gut und Böse, Licht und Schatten, Freude und Schmerz. Hier im Reich der Seele entsteht ein Einklang. Lausche und empfinde dies in dir. Ganzheit, Harmonie, Verbindung, Alleinssein. Hier ist ein guter Ort, um dich zu reinigen. Nimm das Licht in dich auf und lasse dich durchströmen. Ja, ziehe das Licht in deinen Körper hinein. Wenn du magst, unterstütze den Prozess durch eine Visualisierung. Du badest in einem See aus Licht. Es ist ein wunderschöner Tag. Die Sonne steht hoch am Himmel. Es ist warm. Dein süßer Duft liegt in der Luft. Und du gleitest in diesen magischen See der Heilung, an diesem wundervollen Ort. Spüre, wie du durch den Lichtsee gleitest. Und nimm auch wahr, wie die Energie des Sees durch deine Poren in dich einströmt. Es ist tatsächlich mehr Licht als Flüssigkeit. Und doch trägt es dich. Und dieses Licht umhüllt dich und strömt zugleich in dich ein. Durch deinen ganzen Körper fließt es, bis hinein in die kleinsten Zellen. Nimm wahr, wie diese reinigende Kraft dich durchströmt. Vielleicht gibt es Bereiche in deinem Körper, die etwas mehr davon wollen. Dann lasse es zu. Lasse das Licht überall hinströmen, wo es gebraucht wird. Und spür auch mal, wie sich das in deinem Körper anfühlt. Bade noch etwas weiter in dem Lichtsee und reinige dich gründlich. Und schau mal, ob es vielleicht eine bestimmte Farbe gibt, die für dich stimmig erscheint. Dann fahre mit dieser Farbe fort. Lass diese Farbe nun in dich einströmen. Ich gebe dir etwas Zeit.
kehrst zurück in den heiligen Raum. Schau dich mal um. Wie sieht dieser Raum nun aus? Hat sich vielleicht etwas verändert? Was nimmst du wahr? Alles entsteht aus diesem Raum und du setzt den Ton. Deine Zukunft ist eine Projektion deiner Überzeugung, deiner Gedanken und Gefühle. Kreiere nun, was du dir wünschst, so dass jeder neue Schritt zu einer Manifestation deiner Wünsche wird. Wähle aus der unendlichen Anzahl an Möglichkeiten und deine Frequenz wird sich verändern. Und wähle großzügig. Nur du bestimmst die Grenzen. Was wünschst du dir in dein Leben? Wie willst du leben? Visualisiere und erspüre das nun. Ich gebe dir etwas Zeit. Wenn du magst, dann sprich mir nun im Geiste nach, wenn es für dich stimmig ist. Ich vertraue meiner Schöpferkraft. Ich bin gesund und glücklich. Ich forme mein Leben nach meinen Vorstellungen. Ich bin bereit für Veränderung und Transformation. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Vor dir ist das Wesen, das dir einst am Baum erschien. Wie sieht es aus? Dieses Wesen hat eine Botschaft für dich. Lausche. Vielleicht empfängst du Worte, vielleicht ein Bild, vielleicht ein Gefühl. Nimm einfach an. Wenn du soweit bist, dann verabschiede dich und bedanke dich. Und erinnere dich, etwas hat sich verändert. Dein Leben wird nun anders sein. Du folgst dem Licht. Folge dem Licht. Du bist wieder an deinem Platz im Wald und du läufst gemächlich zurück durch den Wald, an den Wiesen vorbei, bis in die Stadt hinein. Du kehrst zurück in deine Wohnung, in deinen Raum und legst dich in dein Bett.
bist da und du spürst eine angenehme Schwere in deinem Körper. Und du spürst das Licht in dir, diese neue Frequenz. Deine Reise führt dich nun in das Reich der Träume. Lasse ganz los. Beschäftige dich nicht weiter mit den Inhalten, Gedanken und Gefühlen unserer Reise. Nun ist die Zeit der Entspannung und des Loslassens. Lass dich fallen, gib dein ganzes Gewicht ab. Dein Geist wird immer dämmeriger. Alles ist gut. Du bist beschützt und behütet. Du genießt diesen Zustand. So warm und schwer und zufrieden. Lasse die inneren Bilder geschehen. Entspanne dich mehr und mehr. Lasse mehr und mehr los. Und während du sanft in den Schlaf gleitest, spreche ich Affirmationen für dich. Schlafe einfach dabei ein. Sie wirken auch ohne deine bewusste Wahrnehmung. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Thank you.
Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind.
Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit.
Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil
dieser unendlichen Fülle und schöpfe aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein.
bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe.
Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir
mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus.
Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind.
bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper
Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil
dieser unendlichen Fülle und schöpfe aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein.
Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe.
Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit.
Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins.
Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden.
Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich
vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit.
Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil.
Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige,
Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens.
ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums.
Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung.
bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein.
Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst.
Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin.
Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Mein Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit. Ich bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit.
Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens. Ich bin klar und bewusst. Ich bin ganz, auch in meiner Unvollkommenheit. Körper besitzt die intuitive Weisheit der Heilung. Ich vertraue dem Fluss des Lebens. Liebe durchdringt mein Sein. Ich lasse los und erlaube Veränderungen, die mir dienlich sind. Ich bin mit der unendlichen Schöpfungskraft verbunden. Jeder Atemzug füllt mich mit Frieden und Heilung. Ich bin Licht. Ich strahle von innen heraus. Ich akzeptiere alle Facetten meines Seins. Ich bin sicher und geborgen in der Liebe des Universums. Mein Herz ist ein Kompass, der mich führt. Ich umarme das Licht und den Schatten in mir mit gleicher Zärtlichkeit. Ich gehe den Weg des Herzens. Ich ehre meine Intuition und folge ihrer Weisheit.
bin ein Spiegel der Schönheit, die ich in der Welt sehe. Meine Träume sind Botschaften meiner Seele, die ich würdige. Jede Zelle meines Körpers vibriert mit Energie und Gesundheit. Ich erlaube mir, vollkommen im Hier und Jetzt zu sein. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil dieser unendlichen Fülle und Schöpfer aus der Ewigkeit. Ich gehe den Weg meines Herzens.